Moin! Heute bauen wir einen neuen PC für mich, weil mein Alter ist 7 Jahre alt und 7 Jahre ist zu viel, deshalb brauche ich einen neuen. Dazu habe ich mir ein paar Sachen ausgesucht, die sind alle relativ geil, hoffentlich. Zuerst Prozessor, Kernstück, der Intel i7 9700K, geht ab. Dann dazu das passende Motherboard von Asus, das Prime Z390A. Dann die Grafikkarte, ebenfalls von Asus, die GeForce RTX 2070, sehr geiles Teil. Als Festplatte habe ich die Samsung 79 Evo, die NVMe M.2 SSD. Ich glaube, schneller geht es gar nicht mehr. Und 32 GB ist natürlich auch drin, braucht man heutzutage. Und Full RGB von G.Skill. Ziemlich geil. Angetrieben wird das Ganze vom 650 Watt Netzteil von NZXT, was full modular ist. Hilft ein bisschen dann hoffentlich nachher beim Cable Management. Dann haben wir als Kühler einen Luftkühler, den NH-U12A von Noctua. Das ist so einer der besten, die man auf dem Markt kriegt. RGB-Stuff. Und genau, zum Schluss haben wir noch ein Case. Dafür das Corsair Carbide 540R. Da ist ordentlich Platz drin. Und einen neuen Monitor, damit die ganze Hardware auch genutzt wird. Ein 27 Zoll Monitor mit 144 Hertz von Acer. 2K. Das Ding geht ab. So, und jetzt würde ich sagen, haben wir eigentlich alles? Dann legen wir mal los.